Ich muss diese miserablen kleinen Schlümpfe finden, Azrael. Sie finden und die Wälder säubern von ihren schmutzigen, verkommenen, scheußlichen kleinen Häuten. Ein für alle Mal! Falls diese geniale Schöpfung meines wahrhaft genialen Geistes funktioniert, wie sie soll, Azrael, werde ich in der Lage sein, diese grässlichen Schlümpfe problemlos aufzuspüren. Fertig, Azrael. Nun werde ich augenblicklich herausfinden, wo diese Schlümpfe sind. Zeige mir, oh magische Kristallkugel, die miserabelsten Kreaturen des Universums. Was soll denn das? Nein, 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 ich meine die Schlümpfe. Na bitte, ihr doch. Aber wo sind die Schlümpfe? Happy Schlumpf Day to you. Happy Schlumpf Day to you. Happy Schlumpf Day, lieber Traumi. Happy Schlumpf Day to you. Ich hasse Schlumpf Day. Noch nicht, Horti. Oh, wünsch dir was und blass die Kerzen aus. Ich wünsche, ich kann zu einer anderen Welt fliegen, die noch keinen Schlumpf gesehen hat. Ausgezeichnet. Ich komme, ich fliege in eine ferne andere Welt. Ich möchte irgendwohin ins Weltall, ein Weltraumreisender sein. Wie wäre das schön? Oh, ich hab's! Alles, was ich jetzt brauche, ist ein schlumpfiger Wind. Und... Oh, geschafft! Ich fliege! Ich fliege! Oh, jetzt fliege ich aber nicht mehr. Das war aber ein kurzer Flug. Dafür eine sehr schlumpfige Landung. Ja, ihr könnt ruhig weiterlachen, aber ich fliege trotzdem zu den Sternen. Zauber, um Besen fliegen zu lassen. Leg den Besen auf den Boden nach Osten, dann sag laut und deutlich Knitschi, Knutschi, Schmutschi, Schlumpf. Hey! Halte den Besen an! Ich hasse Besen. Hey, was soll das? Oh. Ha! Wirst du woher kommen? Hoppla! Hey, ich fliege! Ich kann fliegen! Ich kann wirklich fliegen! Jetzt kann ich nicht mehr fliegen. Wieder ein Schlumpfflug, was, Traumi? Und wieder eine Schlumpflandung. Wartet nur ab. Ihr werdet sehen. Ich schlumpf eines Tages zu den Sternen. Ich denke, ich könnte mir ein paar Flügel bauen. Nein, nein, das wäre nicht schlumpfwürdig. Junge, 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 auf diese Weise erreiche ich die Sterne nie. Dann. Oh, Traumi! Oh nein! Bist du völlig verschlumpft, Traumi? Dieser gemeine, hässliche, alte Azrael hat dich beinahe gefrühstückt. Azrael? Wo? Wo? Sag, bist du ganz in Ordnung? Du wirkst ein bisschen bekloppt auf mich. Mein Schlumpftagswunsch, zu den Sternen zu fliegen, wird niemals wahr. Ach, nie schlumpfe ich zu den Sternen. Nie, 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 nie. Mann, ich wollte, ich könnte dir helfen, Traumi. Moment. Das ist der Schlumpfine. Ich baue ein Raumschiff und schlumpfe zu den Sternen. Ein fliegendes Schiff. Na bitte, wir kommen näher, Azrael. Ich kann es fühlen. Die Schlümpfe gehören bereits mir. Au! Azrael, meine Kristallkugel! Ja!
Meine liebe Kristallkugel, sie ist heil geblieben, unversehrt. Hey, Harmony, blas mal. Hört mal alle her. Oh, Entschuldigung. Dies ist eine Schlumpfbekanntmachung. Der Astro-Schlumpf gibt den Startlauf seines neuen fliegenden Schiffes bekannt. Alle Schlümpfe sind eingeladen, Zeugen zu sein, wenn sein Schlumpftagswunsch in Erfüllung geht und er zu den Sternen schlumpft. Oh, tut mir leid. Oh! Na, was sagst du nun, Papa Schlumpf? Naja, das ist ein sehr schlumpfieriges Raumschiff, Astro-Schlumpf. Aber wie funktioniert es? Pedalkraft, Papa Schlumpf. Mit Pedalen bewege ich den Propeller, der das Schiff in die Höhe hebt und mich zu den Sternen schlumpft. Eile mit Weile. Ich prophezeie, es wird nicht funktionieren. Nie, nie, nie. Ach, Schlumpf, deine Klappe, du gemeine alter Schlaubi. Also viel Glück, Astro-Schlumpf, und eine gute Reise. Leb wohl. 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1, schlupft ab! Hui, das ist eine richtige Brise! Ja, das ist richtig. Weißt du was? Ich hasse richtige Brisen. Schneller, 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 schneller. Seht ihr? Ich hatte recht, ich hatte recht. Ich hatte recht, ich hatte recht. Armer Traumi, sein kleines blaues Herz ist ihm gebrochen. Das Schiff von Astro Schlumpf ist zwar eine Fehlkonstruktion, aber er wird nie wieder glücklich, wenn er nicht zu den Sternen fliegen kann. Nur leider ist das völlig unmöglich. Aber es war doch sein Schlumpftagswunsch. Oh ja, und alle Schlumpftagswünsche werden alle wahr, nicht wahr, Papa Schlumpf? Ja, bisher war das bei den Schlümpfen so, solange ich mich erinnern kann. Und das sind genau 543 Jahre, stimmt's, Papa Schlumpf? Papa Schlumpf, wir müssen irgendetwas tun, um seinen Wunsch zu erfüllen. Richtig, Schlumpfine. Und ich habe eine Idee, wie wir das tun könnten. Du meinst wirklich, mein Schiff wird jetzt fliegen, Papa Schlumpf? Ja, Handy Schlumpf hat es durchgecheckt und alle Fehler beseitigt. Dann kann ich sofort zu den Sternen abschlumpfen, ja? Kannst du. Aber vorher musst du noch diese Himbeertinktur trinken. Sie wird dir Kraft für die lange Reise geben. Oh. Der Propeller dreht sich. Schnell, lass die Rauchwolken hochgehen und schaukelt das Schiff. Oh. Nun sag mir, Klamsi, wo warst du, als die Gehirne verteilt wurden? Wo war ich da? Ich weiß nicht mehr. Vielleicht mit dir zusammen. Oh, Schlaubi! Ich hasse Rauch. Mein Schiff bewegt sich schon. Ich habe schon abgeschlumpft. Ich bin auf dem Weg zu den Sternen. Was ist los mit mir? Ich bin so schläfrig. Das macht wohl die Schwerelosigkeit. Oh, ich darf nicht einschlafen. Jetzt ist er stehen geblieben. Traumi wird schlafen. Die Himbeertinktur wirkt. Schnell, holt den Astro-Schlumpf raus und lasst uns das Schiff auseinandernehmen. Ist total zerlegt, Papa Schlumpf. Was sollen wir mit den Einzelteilen tun? Morgen transportieren wir sie an ein geheimes Versteck, das nur ich allein kenne. Ach, du lieber Schlumpfvater, ich liebe geheime Verstecke über alles. So, und 4 Gramm Euphorbia. Mit dem kochenden Saft einer Alraunenwurzel. Das müsste schlumpfen. Aha, die Zauberformel wirkt. Oh, wenn mich die Schlümpfe jetzt sehen könnten. Oh. Da sind sie ja wieder, Azrael. Glaubst du nicht auch, dass sie uns schmecken werden? Nein. Komm mit, diesmal entgehen sie uns nicht. Ist das etwa noch weit? Nein, nicht mehr weit. Oh je, ist es noch weit, Papa Schlumpf? Nein, nicht mehr weit. Also, das finde ich gar nicht komisch. Ist es denn noch weit, Papa Schlumpf? Nein, nicht mehr weit. Ist das noch sehr weit, Papa Schlumpf? Ja, noch sehr weit.
Aber da ist doch nur dieser Vulkan, Papa Schlumpf. Und wie du immer sagst, Vulkane schlumpfen Feuer und Rauch und alle Arten von schrecklichen, hässlichen Sachen. Ja, das tun sie, aber dieser Vulkan ist erloschen. Ah, ja, natürlich, erloschen ist erloschen. Kommt, es gibt noch viel zu tun, also packen wir's an. Arbeit! Ich hasse Arbeit! Diese miserablen, verrotteten, ungezogenen Schlümpfe, hier sind sie durchgezogen. Schau her, ihre ungewöhnlich kleinen Fußabdrücke. Wir haben sie schon in unseren Fängen. Komm! Na komm schon, Asael! Au, du verdammte, wasserscheue Bestie! Warte, eines Tages ersäufe ich dich und dann mache ich aus dir einen Bettvorleger. Ja! Warum müssen wir uns eigentlich unsere Köpfe zerschlumpfen, während dieser Penner von einem Astroschlumpf hier schläft? Das ist einfach lächerlich! Muffi, rat mal, was ist das? Es ist grün, rot und gelb mit großen Augen und langen Zähnen. Ja, was? Weiß ich auch nicht, aber es krabbelt auf deiner Mütze. Ich hasse Insekten. Zeige mir, oh magische Kristallkugel, wo sind sie, diese widerlichen Schlümpfe? Ah, sie sind innerhalb des alten Vulkankraters. Das ist nicht weit von hier. Und es ist der geeignetste Platz, um mit dieser Brut von ekelhaften Kreaturen ein Ende zu machen. Wenn Astro Schlumpf aufwacht, wird er glauben, er sei auf einem anderen Planeten. Und wir werden ihn überraschen. Dafür habe ich diese magische Tinktur geschlumpft, die uns alle in Swoofs verwandeln wird. Swoofs? Was ist ein Swoof, Papa Schlumpf? Nun pass mal gut auf, Clumsy. Dies ist ein Swoof und ich bin Opa Swoof. Wo bin ich eigentlich? Oh, ich bin auf einem anderen Planeten. Das ist ja Schlumpfastisch. Da kommt er, Clumsy. Sieh ihn dir an. Der denkt tatsächlich, er ist auf einem anderen Planeten. Oh Mann, ist der blöde. Ich frage mich, wo der war, als die Gehirne verteilt wurden. Nicht Gehirne, Clumsy, Gehirne. Naja, das sag ich ja. Gehirn, Gehirn, ist doch egal. Bin gespannt, ob hier jemand lebt. Oh Mann, das sieht ganz so aus. Ja! Ich Freund, kommen mit Großschiff. Wumm, wumm. Wumm, wumm. Komm, treffen Opa Swoof, König von alles Wufen. Sag mal, könntest du mich vorher hier losmachen? Das wäre wirklich nett. Woher du kommen? Von einem Planeten genannt Erde, Opa Swoof. Du Freund oder Feind? Oh, ich großer Freund. Ehrlich. Schön, dann wir machen großen Rat und machen Entscheidung. Du hier stehen. Oh, ich möchte wissen, was Sie mit mir vorhaben. Entschuldigung. Wir sind gleich da, Asrael. Gleich haben wir es geschafft. Ach, Kamil, das müssen wir sofort Papa melden. Ja, das wird ihn ganz schön aufregen. Schlumpf, wir haben gemacht, Entscheidung. Aha. Ah, wir entscheiden, du unser Freund. Willkommen auf Planet Swoof. Fein. Danke, Opa Swoof. Bereit ein Fest zur Ehren Astro-Schlumpf. Junge, das ist aber richtig schlumpfig, Opa Swoof. Das ist eine große Ehre für mich. Du bald schlafen, brauchen viel Kraft, wenn du morgen zurückfliegen zu deinem Planeten. Oh, aber ich nicht wollen zur Erde zurückfliegen. Ich wollen hier bleiben für immer und noch viel länger. Für immer? Aber du müssen zurück. Opa Swoof! Opa Swoof! Oh!
Astro-Schlumpf sofort in eine Hütte und lasst ihn nicht aus den Augen. Gargamel ist hier. Astro-Schlumpf darf ihn nicht sehen. Er merkt sonst, dass er noch auf der Erde ist. Aber das ist nur das eine Problem. Astro-Schlumpf liebt diesen Planeten so sehr, dass er für immer hier bleiben will. Ich muss wieder einen Plan machen. Ich weiß, Sie sind hier in der Nähe, Azrael. Ich kann Sie riechen, ich kann Sie fühlen. Lass mal sehen. Was ist denn das? So sieht doch kein Schlumpf aus. Wie konnte uns Gargamel bloß finden? Das verstehe ich nicht. Aber ich glaube, er braucht dringend einen kleinen Denkzettel. Da! Meine Kristallkugel! Oh, sie ist in zwei. Nun werde ich die Schlümpfe niemals finden. Widerliche Zaubersprüche. Mein Hintern ist geröstet wie ein Schnitzel. Ich bin durchnässt, die Kristallkugel in tausend Scherben. Was sollte nun noch alles schiefgehen? Irgendetwas sagt mir, dahinter steckt Papa Schlumpf. Azrael, runter von meinem Kopf, du räudiges Fellbündel! Au! Lass uns hier bloß abhauen. Au! Nun, um zu werden, Swoof, du müssen Mut und Geschick beweisen, ha? Hab ich. Also, was hab ich zu schlumpfen? Nachdem wir dich haben gedreht, du musst den Swoof ins Speer, mitten ins Ziel. Was für ein Ziel? Ich kann ja gar nicht sehen. Das ist so üblich bei Swoofens. Oh. Junge, Junge, Junge. Geschafft! Ich hab's geschafft! Jetzt kommt ein fettiger Pfahltest. Du müssen an diesem Pfahl hinaufklettern, Astro-Schlumpf. Ach, da bin ich noch für Höhere geschlumpft. Da braucht er tausend Jahre, um raufzuschlumpfen. Oh ja, das stimmt. Tausend Jahre mindestens. Ich hasse eingefettete Pferde. Da bin ich. Oh. Kleinigkeit. Hört mal, dieser Pfahl ist ja gar nicht eingefettet. Nicht eingefettet, Clumsy. Ja, ich dachte, Torti hätte das gemacht. Ja, das hatte ich gedacht. Ich? Ich dachte, Jogi fettet den Pfahl ein. Fauli wollte es doch tun. Und nun, du müssen über diesen See schwimmen. Bitte? Ich bin ein sehr guter Schwimmer. Und dabei tragen diesen Stein. Den Brocken? Aber das ist doch absolut schlumpfig, unmöglich. Das ist doch zu schade. Buhu, sag, das kommt mir bekannt vor. Hab ich dich nicht schon irgendwo mal gesehen? Wen, mich, lieber Herr? Nein, ich war doch... Die Zeit läuft. Du wollen ein Swoof werden, dann du schwimmen über See mit Stein. Ha, sowas machen wir doch mit links. Das ist mal wieder lustiger Spaß. Hey, der Stein, der schwimmt ja. Ups. Was? Kein Wunder, das ist ein Bimstein. Und nun sein noch letztes Test, Astro-Schlumpf. Bitteschön. Du müssen probieren, schweres Leben von Swoofs. Du müssen kochen alle Mahlzeiten, waschen Geschirr, fegen sauber und Bodenscheuern auch noch. Und müssen knien vor jedem Swoof, der vorbeikommt. Und küssen meine wundervollen Füße. Nicht. Und alles, was du dürfen essen, ist Gras. Und ist verboten für dich singen und pfeifen. Egal, ob du vielleicht glücklich und seid. Und nix Ferien außer Swoofnachten und sonst Swoofentanztag. So, das sein erstmal alles. Nun, du kannst werden Swoof. So, da denke ich, na ja, ich schlumpfe vielleicht doch besser zurück zur Erde. Oh. Was ist nun los? Mir wird so schläfrig, aber ich darf nicht einschlafen. Er ist eingeschlafen. Die Himbeertinktur hat also gewirkt. Wir werden uns wieder verschlumpfen. Oh, herrlich! Es geht doch nichts über einen Schlumpf.
weit ist es denn noch, Papa Schlumpf? Nicht mehr weit. Wo bin ich? Huch, unser Astro-Schlumpf! Bravo! Bravo! Ich bin daheim. Ich bin daheim. Es war schlumpfastisch, Papa Schlumpf. Ich war auf einem Planeten, der von Swoofs bewohnt wird. Swoofs? Also davon habe ich noch nie gehört. Ich sollte ja da bleiben, aber ich hatte Heimweh, also kam ich zurück. Aber du denkst doch nicht dran, wieder wegzufliegen, oder? Naja, der Gedanke, zu anderen Planeten zu fliegen, ist schon verlockend. Aber ich glaube, wirklich glücklich bin ich nur hier. Nirgendwo ist es schöner als zu Hause. Ja, ja, das stimmt. Das ist Papa Schlumpfs Handschrift, aber dafür wird er zahlen. Zweifach, dreifach, vierfach, fünffach.